Hallo Freunde, es ist endlich soweit. Der H2D ist hier bei mir in meinem Printiverse. Ich bin so unfassbar aufgeregt. Für alle Freunde von euch da draußen, die mich jetzt noch nicht kennen, ich bin Laurens, alias der Wunderbursche und ich packe hier jede Woche begeistert 3D-Drucker aus, teste sie für euch und gebe euch Tipps und Tricks rund ums Thema 3D-Druck. So, und für all die sagen, ey, was habe ich hier für eine komische Tasche? Ich habe mal was Verrücktes gemacht. Ich habe mir extra für heute ein Langzeit-EKG anlegen lassen, um das Ganze mal ein bisschen zu tracken. Wie ich jetzt gleich innerlich für Emotionen hier rauskomme. Also, ihr merkt, ich bin super aufgeregt. Ich freue mich, dass du dabei bist und mich jetzt auf diesem Unboxing und diesem Video begleitest. So, let's go. Ich kann es nämlich gar nicht abwarten. Ich habe mich jetzt schon so lange darauf gefreut. Also, wir haben jetzt hier zwei Gurte. Die schneiden wir durch. Zack. So, und zum Glück habe ich das hier auf so einem Rolltisch. Warte mal, was ist das hier? So, deswegen ich kann das jetzt auch mal ein bisschen bewegen hier. Die Gurte können wir rausziehen. Erstmal bin ich froh, dass der heil angekommen ist. Hoffentlich. Äußerlich nicht zu stark beschädigt, sage ich immer. So, und jetzt haben wir hier unten nämlich solche Laschen. Die löst man einfach so. Und dann können wir den Pappkarton nämlich gleich nach oben abziehen. Zack. So. Oh, allein dieses Bild hier vorne drauf. Da weiß man gleich, was drin ist. Ah, schön. Ey, das werde ich mir rausschneiden und aufhängen als Bild. Bin ich richtig stolz drauf. Der Sticker hat mich viel Geld gekostet. By the way, natürlich ist das Ganze selbst bezahlt, also Grüße an Bambulab, wenn ihr wollt. Ich mache gerne mehr Videos über eure Drucker. Mittlerweile finde ich die auch ganz gut. So, jetzt ist es soweit. Ich habe, glaube ich, schon alles gelöst. Wir können das noch einmal im Kreis drehen. Die Rückseite ist auch ganz nett. Boah, das ist auch ein Trümmer. Also irgendwie 57 Kilo wiegt das Paket. Und wir lüften jetzt das Geheimnis. Ist ja kein Geheimnis, wir wissen ja, was drin ist. Komm, lass mal abheben hier. Ich freue mich so sehr. Wahnsinn. So. Oh Gott. Oh, wahrscheinlich das größte Paket, was ich je ausgepackt habe. Wow. Geil. So. Schön. So. User Guide ist am Start. Sehr klein für so einen riesen Drucker. Und dann muss man sagen, die Verpackung ist ultra. Ihr seht, das hier ist einfach richtig geil angefertigtes Styropor. Nur für diesen Drucker. Mega. So, und hier oben drauf haben wir die Supply Box. Können wir hier mit dieser Lasche so rausziehen. Alter, ist Supply Box. Wie schwer ist denn bitte die Supply Box? Die wiegt ja schon 3 Kilo. Lass mal gleich reingucken. Was haben wir jetzt Schönes hier? Da, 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 da. Oh, die Supply Box, das sind die Sachen wahrscheinlich. Ich sehe es schon. Die Sachen für den Laser. Ich will jetzt gar nicht zu sehr drauf eingehen, aber das ist zum Beispiel so eine Lasche. Die kann man belasern und sich dann hinten auf die Hose kleben zum Beispiel. Da ist noch ein Kettenanhänger, Pinsel. Aber da gehen wir natürlich in einem gesonderten Video drauf ein. In diesem Video werde ich mich jetzt erstmal nur ums Unboxing kümmern und eventuell werden wir die ersten Testdrucke auch schon machen. Und fürs Lasern und Plotten werden wir detaillierte, sehr detaillierte Videos machen, denn ich habe schon so viele Materialien. Ich gucke da gerade zu meinem Kasten hin, schon so viele Sachen gekauft. Ich werde so viel ausprobieren und machen. Ich bin einfach so gehypt auf diesen Drucker. Ihr merkt das schon. So, wir schauen hier nochmal schnell rein, damit wir das auch schon mal gesehen haben. Das ist nämlich dieses spezielle Druckbett, wollte ich fast sagen, das spezielle Bett zum Lasern. Und eventuell ist hier auch schon, genau, da unten kommt auch noch das Bett. Und ich sehe hier schon ein, zwei Materialien. Genau, und hier unten kommt dann das Bett zum Plotten. Ja. So, schauen wir uns dann aber alles genau an. So, Supply Box können wir dann erstmal beiseite machen. Ha, I'm on fire, jetzt geht's weiter. Wir heben das obere Teil hier ab. Sollen wir das schon abheben? Genau, hier sind solche Papplaschen. Zack, jetzt müsste es abgehen. Wahnsinn. Oh, das ist die Maschine. Ich habe ja schon ein, zwei Mal jetzt ein H2D gesehen, aber noch nie in echt den mit den grünen Scheiben. Oh. Zack, zack. So, auf der Rückseite haben wir auch noch so Laschen. Ich löse das mal eben alles. So, und dann können wir das gleiche
Hier rundherum einfach mal abziehen. Boah. Also, das ist mal ein Unboxing hier. Und eingepackt ist das Ding 10 von 10. Boah. Grüne Scheiben. Wahnsinn. Ja. Sehr schön. Guckt euch das an. Schaumstoff. Ich will ihn jetzt endlich sehen. Ja, wir müssen mal gucken, wie wir den Otto da jetzt gleich rauskriegen, weil das Ding ist so schwer. So. Schnell runter damit. Da sind die Laserscheiben. Geil. Oh, das Display hier schon, da geht mir das Herz auf. Da geht mir das Herz auf. Einfach H2D mit Laser. Maschine, ey. So, ich bin jetzt ein bisschen überfordert, ihr merkt das. Wie soll ich denn das Ding jetzt da rauskriegen und gleichzeitig den Karton wegziehen? Warte mal. Oh Gott. So. Ich kippe den jetzt mal so nach hinten. Dann nehme ich den einfach ab. Heilige Seekrausmakrele. Das passt hier gar nicht auf den Tisch. So. Dann ist er raus, dann können wir das beiseite packen und jetzt den ganzen Otto noch einmal zurückwuppen. Oh. Wahnsinn! So, da ist die Maschine. Oh. Schwer wie ein Stein. H2D. Das ist ja geil. Kuckuck. So, jetzt geht's zu den Folien. Also wir haben ja das Ganze mit Tape hier drumherum fest. Jetzt machen wir das mal ab hier. Ich will das jetzt endlich hier vorne entlüften. So, zack. Wahnsinn. Jetzt kommen wir ganz dicht dran. Das ist ein einmaliger Moment. Das will ich nur einmal in meinem Leben machen. Zack. Oh, yes. Zack. Auf das Ding. Oh, fühlt sich gleich ein bisschen labbrig an, als das mit der Glasscheibe. Also wir haben hier einen Kunststoffrahmen, aber die Scheibe ist halt nicht aus Glas. Das ist halt das Ding beim Laser. Aber Laser, ne? So, Tür geht trotzdem ganz weit auf. Und hier ist noch die AMS drin. Die müssen wir nachher noch rausholen. Boah, ist das toll. Ist das toll. So, jetzt machen wir noch mal schnell die Seiten. Hier haben wir natürlich auch Folie. Das ist die linke Seite. Kleines Seitenfenster. So excited, ey. So, rechte Seite, das ist das große Fenster. Zack. Unfassbar. Unfassbar, diese Maschine. So, jetzt noch schnell den Deckel abmachen. Vorsichtig, nämlich hier ist nämlich noch der Deckel aus Glas. Müssen wir jetzt vorsichtig sein. Bin ich doch immer. Also, wer würde was anderes von mir behaupten hier? So. Wie ein Pflaster. Zack, so. Jetzt können wir das vorsichtig abnehmen. Wuppa. Hier ist nämlich die Glasscheibe. Die ist nämlich anders als bei der normalen Version. Zwar aus Glas, aber sie ist nicht transparent. Auch wegen der Laserversion. Zack. Undurchsichtige Glasscheibe. Und die kann man jetzt hier oben raufsetzen. Zack. So, die passt jetzt noch nicht ganz, weil da noch Schaumstoff drin ist. Oh, hat aber auch was, so eine große schwarze Scheibe. Also schick sind die Drucker, ja, da kann man nichts anderes sagen. Richtig schick. So. Oh, da unten ist die AMS, ne? Das ist die AMS und hier ist der Kopf. Den werde ich gleich in Betrieb nehmen. So, also hier oben ist noch Schaumstoff. Das muss noch raus. Oh, ein Geschenk für mich. Da, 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 da. Das ist aber groß. Accessory Box. Da bin ich gespannt. Was ist in der Accessory Box drin? Da, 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 da. Oh, läuft der Schweißperlen gleich runter. Schön. Kommen fast die Tränen. Cutting-Modul, die Filament-Swatch, Toolbox und hier Emergency-Button. What is this button, du?
Hahaha. So. Wie komme ich da jetzt rein? Ich will da jetzt rein. Das war das mit dem vorsichtig sein. Oh Gott, da ist es. Müssen wir jetzt vorsichtig sein? Bin ich doch immer. Das ist der Notaus. Zack. Da ist er. Mit dem speziellen Laserkey. Zack. Oh, das ist so cool. Also deswegen habe ich mir die Laserversion gekauft, weil ich einfach diesen Notaus haben wollte. Cool. Der kommt nachher genau hierhin. Da ist das auch markiert und da ist auch so eine Sensorfläche. Und dieser Button, der kann wirklich nur hier verbaut werden. Sonst funktioniert er nicht. Und es muss auch mit dem richtigen Key hier hinten eingesteckt werden. Also da hat sich Bambolab schon sicherheitstechnisch einiges ausgedacht. So, was haben wir hier noch? Das Cutting-Modul. Zack. Da kann man den Stift einsetzen. Hier ist die Schneidplotter-Einheit. Schön. So. Dann haben wir noch die Toolbox und hier noch einige Kabel und Filamentrollenhalter. Alles klar, gut. Das brauchen wir gleich alles. Erstmal wieder zu. Was haben wir hier noch für schöne Geschenke drin? Da ist das nächste Paket. Da ist das. Oh mein Gott, es ist nichts drin. Bambolab hat mich hops genommen. Och nee. So, was haben wir da unten noch alles Schönes? Tief schaut man ins Glas. Was ist hier noch unten? Okay, da komme ich so nicht ran. Das muss alles so bleiben, bis ich die AMS ausgebaut habe. Boah, das sieht so schön aus. Alles noch hier so sauber gesichert. Wahnsinn. Das ist fein. Guck mal hier. Die Bird's-Eye-Kamera. Hammer. Einfach nur Hammer. So, schnell noch mal im Quick-Start-Guide nachgelesen, wie wir jetzt die AMS da rausholen. Und da ist mir aufgefallen, das habe ich noch nie gehabt. Sticker. Wie cool ist das denn? Also das ist so ein kleines Ding, aber ich liebe Sticker. Großer Sticker-Fan. So, hier müssen wir die Schrauben lösen. Und dann das mit dem Kunststoffteil da rausholen. So, und dafür brauchen wir einen H2-Imbusschlüssel. Ist er das? Das ist der H2. So, und hier kommt der Fantech-Schrauber ins Spiel. Vielen Dank an Firma Fantech. Die haben mir schon vor einigen Wochen diesen Schrauber zugeschickt und ich bin einfach der größte Fan von diesem Schrauber. Zack, raus mit dem Ding. Und das Coole ist, wenn man hier nochmal drauf drückt, da sind schon richtig viele Bits dabei. Eigentlich schon die meisten, die man so braucht, aber halt kein H2, denn der ist speziell für unsere Drucker. Zack, also vorne rein, Newtonmeter einstellen, Abfahrt. So, also wir machen das Ganze mal auf. So, jetzt schrauben wir das mal los hier. Jetzt können wir hier vorne noch schrauben. Transportkunststoffteile, die brauchen wir danach nicht mehr. So, können wir auch raus. Die kann man dann schweren Herzens einfach wegtun. Außer man will die noch mal so transportieren, aber so kriegt man das wahrscheinlich nie zusammengebaut. Jetzt haben wir hier unten noch Schrauben. Gleich haben wir die AMS 2 Pro in unseren Händen. So, ist jetzt los? Ja, es scheint so. Zack, nach oben hin rausheben. Zack, zum Glück ist sie nicht so schwer. Da ist sie. Und da sind noch mehr Geschenke drin, sehe ich gerade. Zack, Folie ab. Tada. So, stellen wir die mal kurz hier oben hin. Ziehen noch mehr Folien ab. So viele Schutzfolien. So, damit können wir dann später 4 Farben drucken und trocknen, also heizen. Zack. Und hier sind noch mehr Geschenke drin. Hier befindet sich nämlich ein Rohr zum Lasern für die Gase. Und hier ist auch noch eine Absaugung. Und was haben wir hier noch? Noch ein bisschen Zubehör, ein paar Schläuche. Ja, alles, was man so braucht. Also, das können wir dann erstmal wieder beiseite klappen. Zack, hier verriegeln. Beiseite. Jetzt müssen wir nämlich noch mal schrauben. Wir müssen nämlich noch die restlichen Verpackungssachen da rausholen. Viel Schaumstoff. So, und jetzt
sehen wir da unten noch eine Markierung, hier noch eine Markierung und da und da und da. Überall, wo rote Markierungen sind, müssen wir noch eine Schraube lösen. Eigentlich überall, wo es rot ist. Also hier sind auch rote Markierungen für die Kabelbinder. Muss alles gelöst werden. Aber erstmal die Schrauben. Vorher geht hier nichts. Und da habt ihr gesehen, der Schrauber braucht Kraft. Sonst schafft er das nicht. Und der Fantech hat gar kein Problem damit. Zack, das ist das untere Transportsicherungsteil für die ARM S2 Pro. Auch das können wir hier rüber packen. Langsam ist die Werkbank voll. So, jetzt müssen wir aber noch mehr Schrauben lösen hier. Oh, das sind gedruckte Transportsicherung, sehe ich gerade. Das passt ja eigentlich eher zu anderen Firmen. Hey, cool. 3D gedruckte Transportsicherung. Da drucken die sich auch schon ihre Spezialteile selber. So, und dann, was haben wir hier noch? Da noch 2 Schrauben. Genau. Ganz wichtig, dass wir das alles vorher machen, weil sonst machen wir den Drucker im Worst Case, naja, kaputt nicht, aber wir können auf jeden Fall ihn nicht einrichten. Zack, das sind so lange Schrauben. Oh, die sehen eigentlich ganz schick aus. Gucken, was ich damit noch später anstelle. So, jetzt Tür zu. Pop. Kleine Kneifzange. Und jetzt müssen wir uns an die Kabelbinder machen hier. Zack. So, das sind 5 Stück, glaube ich. Einfach alles durchknipsen. Zack. So, und jetzt können wir vorsichtig mit der Hand hier mal den Kopf in Bewegung setzen. Sehr gut, das funktioniert. Und könnte ich noch einen Schaumstoffteil rausnehmen. Boah, das ist massiv. Das kann ich auch gleich mit dem Laser zerschneiden wahrscheinlich. So, jetzt sind hier überall noch so kleine Fisselsachen. Hier ist noch was. Zack. Und da auch noch. Überall sind noch so kleine Schoner. Mal gucken hier. Interessant. Da ist er. Ich kann es gar nicht glauben, du. Was ist hier noch? Schön, schön verarbeitet. Jetzt können wir nämlich schon hier mal den Glasdeckel drauf machen. Ach, schön. Da geht mir das Herz auf. So. Die letzte Transportsicherung befindet sich wahrscheinlich unterm Bett hier. Und die kriegen wir nur hoch, wenn wir das Bett rausnehmen. Also das Ganze nicht rausnehmen, sondern das ganze Druckbett. Das hat die Heizplatte komplett, die ganze Heizunit Z komplett anliften. Dann können wir das später rausnehmen. So, jetzt sind wir mal hier auf die Rückseite geklettert, sag ich mal. Und hier ist noch was. Remove Screw Before. So, also müssen wir auch hier rein, das Loch. Zack. Oh. Der Gumminumps hier. Ich glaube, da kommt ein Schlauch rein. Das ist nämlich unser Air Unit quasi für den Laserkopf, damit der genügend Luft kriegt. So, diese Druckluft quasi, so eine kleine Druckluftpumpe sitzt hier hinter. Das hat zum Beispiel der normale nicht. Und wenn man den Laserkopf nachrüsten möchte, dann kann man ja die Scheiben kaufen und sowas. Aber die Pumpe, die ist dann separat, die kommt dann nicht da unten rein. So habe ich mir das sagen lassen. So, hier hinten ist nämlich noch der Safety Key. Den packe ich jetzt schon mal aus und stecke ihn da rein. Sonst können wir den gar nicht starten. Ganz wichtiges Ding. 2 Pins. Zack. Den machen wir da mal einfach rein. So rum gehört er. So, zack. Und jetzt gleich mal Strom rein. Zack. Und dann stellen wir den Drucker jetzt erstmal so hin, dass ich die nächsten Wochen, Jahre, Monate daran gut arbeiten kann. So, denn ich habe absolutes Platzmangel, wie ihr das vielleicht seht. So. Und jetzt machen wir den hier mal fest mit den Füßen. Und hier wird jetzt erstmal gespielt. Zack. So. So, jetzt kann ich von allen Seiten gut reinfilmen und das genau anschauen und gucken. Und ja. Natürlich noch die ARM S oben drauf. Die habe ich ja eben schon einmal gezeigt. Und schauen wir mal, was wir hier noch haben. Unboxing 2.0 hier. Das hier ist der Schlauch für die Absaugung, wenn wir lasern. Und wer ganz viel meine Videos guckt, sieht hier unten auch schon eine X-Tool-Absaugung, die ich mir extra dafür gekauft habe, damit wir auch die Lasergase absaugen können. So, da sind schon Schläuche dabei. Hier ist aber noch ein Schlauch, ich glaube, den brauchen wir auch. Ich packe das erstmal hier unten alles hin, denn da kümmern wir uns später drum. Jetzt schauen wir, was hier noch so drin ist. Also wir haben einmal einen Tube, den brauchen wir bestimmt gleich. Dann haben wir hier noch einen Schlauch und eine Edelstahlschelle.
bestimmt für den Schlauch, für die Absaugung. Dann haben wir hier noch ein paar kurze Tubes und ein bisschen Trocknungsperlen für die AMS. So, noch ein größeres Pappteil. Zack, die Pappe kann weg. Und hier haben wir noch so einen Absaugstutzen, der einfach gerade hinten rausgeht. So, dann haben wir noch ein bisschen Schaumstoff hier drin. Zack. Und hier hinten sind auch noch mal Pakete mit Silikaperlen. Die können wir da auch schon mal rausholen. So. Zack, das ist so das, was wir brauchen. Was wir noch brauchen, ist ein Kabel für die AMS. So, das Ding kann schon mal drauf. Zack. Ha! Geil. So, das können wir das gleich mal hier in Position bringen. Denn ich habe hier noch was anderes, was damit drauf soll. Und das ist nämlich diese Fake-HT. Die kann man sich nämlich komplett drucken. Die ist komplett printable. Das ist ziemlich cool. Quasi genau wie die HT. Passt 1 Kilo rein, rollt ab. Man hat hier vorne kleine Silika-Container. Zack, für die Trockenerhaltung. Können wir es zumachen, verriegeln und das hier ist eine Scheibe aus PETG. Einfach eingeschoben. So kann man auch genauso reingucken. Hinten ganz normaler Tube-Anschluss. Zack. So, und die passt natürlich genau wie die HT direkt passend daneben. Da gibt es da noch so ein Stück für. Das muss ich noch drucken, um die beiden zu verbinden, dass das hier nicht runterfallen kann. So, ich stelle die da jetzt erstmal so hin. Sieht dann gleich viel schicker aus, ne? Ich mag die Farbkombi auch. Zack, so. Ich würde nicht lange schnacken, lass uns das Ding einfach einschalten. Dieses ganze Hin und Her mit dem Zubehör. Let's go! Let's dive in! So, ich würde sagen, ich lege mal den Hauptschalter hinten um. Oh, historischer Moment. Yay! Er geht an. So, das Bambulab-Logo sehen wir da. Boah, ist schon Licht an. Es ist Licht angegangen. Er leuchtet grün. Er leuchtet grün. Oh mein Gott. So, Sprachauswahl. Und dann nehmen wir natürlich Deutsch. Weiter. Europa sind wir. Weiter. Jetzt müssen wir erstmal WLAN-Netze suchen. So, Wi-Fi ist verbunden. Weiter. Jetzt brauchen wir unser Handy. Ich brauche mein Handy. Zum Glück habe ich eins für die Bambulab-App, um den ganzen dann auch einmal zu konfigurieren. Zack, ich starte die App. Wir gehen rein. Geräte. Da sehen wir gerade zum Beispiel meinen A1. Der hat gerade ein paar süße Lama gedruckt. So, da sehen wir das auch. Jetzt klicke ich hier oben auf Plus, kriege einen QR-Code und den kann ich jetzt scannen. Zack. Und da haben wir das schon. Der Drucker mit meinem Account verknüpfen. Alles gelesen, Verbindung bestätigen. So, jetzt ist da auch schon einfach mein Foto abgebildet von mir. Geil. Warte mal, da seht ihr jetzt einfach mein Foto. So, Printiverse. Wie nennen wir den Drucker? Den nennen wir den Uwe. Ach nee, wie nennen wir denn den Drucker? Ach, ich mache mir jetzt schon wieder viel zu viele Gedanken. Muss ich mir noch überlegen. So, wir nennen ihn einfach H2D Pro Laser Max Power. Das ist ein Name. So, weiter. Daher Geschäftsbedingungen, stimmen wir zu, stimmen wir alles zu. Wir werden jetzt gleich gehackt. Wir haben alles entfernt, wir können auch weiter drücken. Jetzt macht er erstmal 31 Minuten Kalibrierung. Super. Ich habe das jetzt schon mal hier in der App. Und wir schauen mal, ob wir schon auf die Kamera zugreifen können. Da bin ich jetzt mal gespannt. Wahrscheinlich nicht. Doch, wir können schon gucken. Ich habe schon das Kamerabild. Cool. Okay. Ja, ich würde sagen, Vollgas. Das dauert jetzt 31 Minuten. Ich drücke hier mal auf Start, ne? Okay, kann ja nach Hause fahren. Kommen wir morgen wieder. Oh, er hat gebimmelt. Was ist passiert? 2000 Jahre später. So, ist soweit. Ist fertig. Los geht's. Ach, da ist unser Drucker. Willkommen. Sollen wir weitere 3D-Druckabschreibungen abtauchen? Ja, das wollen wir. So, Freunde. Und die gesamte Menüführung, die könnte ich euch jetzt natürlich nochmal erklären. Aber schaut doch gerne mal einmal hier oben auf diesen Link. Ich habe schon einmal ein Video über ein H2D gemacht. Da gehe ich genau auf die Menüführung ein. Und ich würde sagen, ich schließe nämlich jetzt erstmal die AMS an. Und die AMS
Die habe ich nämlich schon vorbereitet hier oben drauf. AMS 2 Pro mit der gedruckten Version. Habe hier hinten schon die Schläuche und das Kabel. Und schiebe mir noch einmal den Drucker hier hin, dass wir noch sehen können, was abgeht. Und ich habe hier nämlich auch schon die 2 Schläuche reingesteckt, 1 und 2. Und jetzt haben wir hier noch ein Kabel. Und das ist 6-polig. Das steckt schon hier oben drin. Und das stecken wir jetzt nämlich hier oben in den Stecker, die Dose. So, und jetzt müssen wir schnell nach vorne. Denn hier ist was passiert. Eine AMS wurde erkannt. Bitte richten Sie sie ein, um zu prüfen, an welchen Extruder an AMS angeschlossen ist. Gehen Sie hier zu Setup. Okay, let's go. So, das heißt, wir nehmen uns jetzt einfach mal eine Farbe. Ich habe hier nämlich schon ein paar Farben vorbereitet. Das sind jetzt überwiegend Bambulip-Filamente. Ich habe noch hier eine andere Papprolle mit drin. Und ich würde sagen, wir nehmen erstmal die erste Farbe und stecken die hier rein. Zack. So. Jetzt zieht er das Filament auch direkt ein. Und wir schauen gespannt aufs Display, was hier passiert. Schauen wir hier hinter. Ja, da wandert das Filament. Zack. So, wieder zurück. Was macht er jetzt? Jetzt schiebt es nochmal rein. Da wandert es. So, jetzt geht's rein. In den Drucker. Was macht er denn jetzt, Mensch? Ah, hier geht's weiter. Sehr gut, er hat es erkannt. So, Start erkennen. So, das hat geklappt. Ne, was macht er jetzt? Jetzt dreht er richtig durch. Jetzt gibt er richtig Gas. Also es gibt wirklich unfassbar viel, was am Drucker kalibriert werden kann, muss oder was er halt machen möchte, damit es dann wirklich losgeht. Also auspacken dauert. Erste Kalibrierung über eine halbe Stunde. Jetzt müssen wir nochmal Software-Updates machen, die AMS einrichten. Dauert. Also bringt euch Zeit mit. Oh geil, oh ist das schön. Diese Grafik, ich liebe dieses Display. So, hier sagt er Feuchtigkeit, Farbe. So, ich werde das Filament jetzt aber noch einmal entladen, weil ich möchte das gleich noch einmal schnell trocknen. Wenigstens ein bisschen. Also ich mache den Deckel zu und gehe jetzt hier einmal auf Trocknen. 55 Grad ist okay. So 8 Stunden starten. Ja. Klack, jetzt halt einmal die Ventile auf zu, damit er auch dicht ist, dass er jetzt trocknen kann. Oder offen ist, dass die feuchte Luft auch entweichen kann. So, ich gehe jetzt hier noch einmal durch und kein USB-Speicher. Ganz wichtig, wir brauchen USB. Da kann man jetzt natürlich sich hier so einen USB-Stick nehmen und den hier vorne reinstecken. So, da würde er ziemlich weit raus. Das ist ja doof. Deswegen habe ich mir hier nämlich so einen kleinen flachen USB-Stick geholt. 32 GB. So sehen die aus. Gibt es auch bei mir im Shop zu kaufen. Solche extra kleinen USB-Sticks. Ich habe davon aber schon mehrere, weil die einfach praktisch sind. So, und den stecke ich jetzt hier vorne rein. Bob. Formatierung erforderlich. Oh, hat er schon gemacht. So, 0 von 28 GB frei. Easy going. Jetzt geben wir mal hier Firmware. Da muss einiges aktualisiert werden. Die Luftpumpe muss aktualisiert werden, AMS 2 Pro und der Bambulip H2D. So, ich würde sagen, wir aktualisieren das mal alles. Dauert auch 20 bis 30 Minuten. Ich will drucken, Freunde. Ich will hier nichts aktualisieren. Muss aber sein. Ganz wichtig, macht das lieber vorher. Sonst crasht der oder keine Ahnung. Besser ist das. Aber ich habe gutes Internet. Das sollte gehen, weil da ist der Access Point, hier ist der Drucker. Ich bin guter Dinge. So, die Firmware wurde aktualisiert. Zack, auf Weiter. Jetzt geht es mal hier in die AMS. Denn wir wollen jetzt mal die Filamente laden. Hier habe ich mich noch zu einer Farbe umentschieden. Die will ich nicht haben. Ich musste mir erstmal überlegen, was ich drucken will. Und da habe ich mir überlegt, ich will eine Rakete drucken. Mit 5 Farben. So, und dafür brauche ich noch die Farbe Orange. Gut, dass ich die da habe. Jetzt versteht ihr, warum ich so viele Farben immer kaufe und mache und tue. Nee, ich bin kein Messi. Ich denke voraus. So, jetzt geh ab hier. Zack. So, dann fangen wir mal an hier zu beladen. Rein da. Erste Farbe. So, jetzt geht's weiter. Hier nächste Farbe. Und dank des NFC-Chips, der verbaut ist, müsste er das jetzt auch alles alleine erkennen. So, jetzt lädt er munter die Filamente. Ich kann hier schon mal zumachen. Und wir sehen auch hier, er lädt jetzt gleich die nächste Farbe. Oh Mann, die Spule ist ja ganz schief. Was ist denn das für ein Scheiß?
Jetzt sitzt die richtig drin. So, und er erkennt jetzt hier schon langsam die Farben. Die eine Farbe, da habe ich nämlich schwarz gewählt, die habe ich hier bewusst auf die andere Seite gemacht, das ist Posament. Haha. So, also Posament wird hier auch eingefädelt. Das müssen wir jetzt per Hand bis zur Düse vorschieben. Und währenddessen lädt er das hier entspannt. Wer kann schneller laden? Ich oder die AMS? So, ich gehe mal hier auf Laden. Bestätigen. So. Also, schaffen wir das hier? So, jetzt müssen wir an der Düse angekommen sein. Jetzt kann ich nämlich hier Hersteller sagen. Ja, welcher Hersteller ist das denn? Zack. So, Posament gibt es natürlich nicht. PLA schwarz ist das. So, das passt. Bestätigen. Laden. So, wir wollen jetzt das erste Mal hupen. So, jetzt fährt er hier los. Er macht jetzt das erste Mal seine Referenzfahrten. Aktualisiert, kalibriert, Filament geladen. Jetzt extrudieren wir bitte die Farbe, die ich möchte. Gucken, geht das? Oder muss ich nochmal nachschieben? So, jetzt müssen wir mal gucken, ist das Filament rausgekommen? Nö, scheint nicht so. Oder? Und dadurch, dass man jetzt nicht hier... Nee, also man kann da so schlecht reingucken. So, ich drücke nochmal das Filament ein bisschen nach. So, ich drücke das Filament ein bisschen nach. Noch nicht extrudiert, sagen wir hier mal. Neues Filament greifen. Tut ihr das auch? Ja, ich habe das Gefühl, jetzt greift es. Wir extrudieren das erste Mal Filament da hinten. Da hinten drin. So, also Filament extrudiert. So, das hat funktioniert. Und jetzt pupt der bestimmt gleich da hinten raus. Da habe ich mir jetzt schon so eine Rutsche gedruckt, oder ich druck die gerade, dass das dann hier an der Seite vorbeirutschen kann und nicht immer hinten runterfällt. So, das haben wir geladen. Und hier weiß er jetzt fast bei jedem, welche das Filament ist. Bei dem hat er es nicht erkannt. Warum hat er es noch nicht erkannt? Verarbeiten, Händler, Bambu Lab, Bambu Look Basic, blau, zack, fertig, übernommen. So, jetzt haben wir die perfekte Farbeinstellung. Das ist auch perfekt. Guck mal hier, Druckdateien. Natürlich jetzt super viele Sachen schon vorgegeben. So, und da habe ich mir aber schon die Rakete hingeschickt. Das sieht sehr gut aus. Zeitraffer wollen wir auch machen, dauert 12 Stunden, 224 Gramm. Drücken wir auf Weiter. Da sagt er hier schon alle Farben. Was ist denn das für eine Scheiße? Wieso hat er das denn so vorsortiert? Ich will das gar nicht. Ach, jetzt müssen wir die Farben wieder tauschen. Jetzt muss ich das nochmal neu slicen. Obwohl, nee, ach komm. Wir starten den Druck. Das wird passen von der Farbe her. So. Druck ist gestartet. Kann mal kühlen, sagt er. Zack, und da ist er das erste Mal aufgefahren. So, hinten auch schon. Kommt gleich Luft. Ah, da ist ein Pup vorbeigekommen. Habt ihr es gesehen? Und jetzt heizt er auf. Ich finde diese Grafiken hier an diesem Display so schön. So gut gemacht. So, da oben steht auch Rec, das heißt, er macht auch eine Aufnahme. Top. Ich klappe hier oben jetzt den Deckel noch zu, mache das zu und kann entspannt abhauen und warten, bis der Druck fertig ist. Schön den ganzen Abend aufs Handy gucken, im Bambu Lab App, und dann schaue ich mal, was der Drucker macht. Das wird mein Abendprogramm heute. So, er fährt hoch, mit den grünen Scheiben. Sieht cool aus, aber Glasscheiben sind dann doch fast noch einen Tick schöner. Weil man sieht halt mehr. Es ist halt wirklich schwer, da drin was zu sehen. Aber wenn man auf die Kamera geht, auf dem Handy, dann sieht man natürlich das normale Bild. 1 Minute 37 Sekunden später. So, kommt schnell heran. Der Drucker ist schon wieder fertig. Ich habe hier schon ein bisschen was gedruckt. Gehe ich aber gleich noch drauf ein. Aber hier habe ich schon wieder was gedruckt. Oh, wow. Oh, ist noch ein bisschen warm. Sehr schön. Zack. Oh, ist das eine schöne erste Schicht. Oh, ist das schön. 2 Farben. So eine schöne Schlüssel. Für meinen Schlüssel zu Hause. Das finde ich toll. Das hat er gut gemacht. Zack. So, was drucken wir jetzt? Gleich das nächste. Habe ich mir schon runtergeschickt. So, gucken wir mal, ob das geklappt hat. USB, guck mal da. X-Wing hat schon geklappt. Sehr gut, weiter. Filament müssen wir noch tauschen. Okay, genau, da ist so ein hellweiß beiges. Ich hatte nämlich kein anderes Weiß, aber jetzt will ich wirklich Weiß haben. Das heißt, wir brauchen ein Paket. Und das ist hier, gerade angekommen. Endlich. So, das packen wir jetzt einmal aus. Von Bambu Lab. Bambu Lab. So, Messer. Ich bin mal gespannt. Ah, geschnitten.
Ich Idiot. So, gespannt, was da überhaupt drin ist. Hoffentlich ist es weißes Filament. Das ist viel Filament. Was habe ich denn da schon wieder alles bestellt? So, was haben wir hier? Ein Haufen Filament. Ich wollte eigentlich nur weiß haben. Das ist PLA Silky Baby Blue. Baby Blue. Ice, Ice, Baby. Okay, wir gucken rein. So, schnell. Oh, was ist da drin? Oh, geil. Spule. Oh, schön. Baby Blue Silky. Hier habe ich noch mattblau. Ne, das hatte ich schon. Also mittlerweile werden es immer mehr Bamulab-Filamente hier. Ich schweife immer mehr ab. Also erstmal gucken, was draufsteht. Was ist denn das hier? Auch mit Spul. PLA Basic. Bamboo Green. Das ist das originale Bamboo Grün. Sehr schön. Haben wir das auch mal. Was haben wir hier noch? PLA Matt. Scarlet Red. Was ist denn Scarlet Red? Und warum ist das jetzt hier anders zugemacht? So. Jetzt kriege ich es gar nicht auf hier. Was ist denn das? Scam. Zack. Scarlet Red, Scarlet Red. Hä? Ach so, das ist, warte mal, das ist ein mattes Rot. Dann heißt das einfach und ich habe das noch als normales Rot. Gefühlt das gleiche. Gut, Mattfilamente wollte ich mal ausprobieren. Und da ist das, was ich eigentlich jetzt brauche. PLA Basic Jade Weiß. Jade. Zack, aufmachen hier. Komm, hopp. Das ist das, was ich gesucht habe. Pieks. Sehr schön. Alle mit Spule, ne? Ich habe irgendwann so viele Spulen, das ist genau das gleiche wie beim Prusament. So, zack. Hoppa. Das kann raus. Und jetzt kommt gleich das neue Weiß da rein. So, und die AMS macht den Rest. Jetzt können wir den Druck schon wieder starten. Obwohl, warte mal, da ist ja noch ein Filament. Okay, wir starten erst den Drucker. Ich muss noch einmal die Farbe erkennen. Weiß er jetzt gleich, was es ist? Oh, es ist halt so geil einfach gelöst. Es ist so schön. Zack, da hat er es per NFC eingelesen. Jetzt zeigt es mir hier gleich an. Geil. Drucken. Das ist schön. Wenn man es hier hinschickt und es da ist. Man kann es drucken. Gut, das können auch andere Drucker, aber ich finde das mit diesen Farbauswahl, das ist schon schön gemacht. Ah, guck mal, jetzt hat er das hier gerade aufgefahren. Da lag noch was drauf. Da muss man echt aufpassen hier. Das nehme ich gleich schön mit nach Hause. So, ein Filament haben wir noch. Was ist das? Achso, das ist das gleiche nochmal. Auch einfach Jadeweiß. Zweimal. Ja. Lau Stack Bit. Was einmal fehlt, fehlt auch nochmal. Also lieber gleich zwei gekauft. So, ein kleines Ding haben wir noch. Sag mal, was ist eigentlich mit Geschenken? Bamulab? Geizen wir jetzt? Früher hat man für 100 Euro Filament bestellt, 4 Rollen, und hat für 30 Euro Geschenke gekriegt. Auf einmal bestellt man jetzt für hunderte Euros und keine Geschenke mehr. Was ist denn da los? Finde ich nicht okay. Klarer Kritikpunkt hier. So, was haben wir hier Schönes? Ich weiß es, ihr nicht. Ja, gleich wisst ihr es auch. So, tada. Das ist einfach so ein 4er-Tube-Adapter, weil ich bald noch die HT bekomme. Und ich möchte nämlich nicht 5 Farben drucken, sondern 6. Und das schaffe ich nur, wenn ich die HT auch auf die andere AMS mit drauf mache. Und dafür brauche ich diesen Adapter. So mein Gedanke. Ob es funktioniert, schauen wir dann. Die brauchen noch ewig. Die kommt erst Ende des Monats. Was ist jetzt los? Fremdkörperaufenthalt. Was? Ach so. Der Prime Tower war da noch. So Freunde, jetzt sind wir tatsächlich schon am Ende des Videos angekommen. In diesem Video hätte ich euch eigentlich noch gerne viel, viel mehr gezeigt. Aber das Problem ist, eigentlich sollte ich zu diesem Zeitpunkt in Prag sein. Habe ich aber abgesagt, die Reise, um mich hier um meinen neuen H2D zu kümmern. Videoaufnahmen werden trotzdem kommen, aber leider später als geplant. Deswegen musste dieses Video jetzt schon an diesem Sonntag kommen. Aber das passt, glaube ich, ganz cool. Das war ein riesengroßes Unboxing-Video. Ich zeige euch, was ich die letzten 2 Tage schon alles mit meinem schönen H2D gedruckt habe. Also im Groben und Ganzen, muss ich sagen, bin ich zwiegespalten. Ich war einst gehypter. Also ich bin nach wie vor sehr begeistert von dem Drucker. Ich bin fasziniert, wie viel Technik in diesem Gerät drin steckt für so einen Preis. Ich finde den Preis nach wie vor sehr gerechtfertigt und sehr gut. Kurz was Negatives.
Gab es nicht mal Geschenke bei Bambulab? Vor allen Dingen, wenn man große, teure Drucker kauft. Hier war weder irgendein Motor für irgendein Banshee-Boot dabei oder irgendwelche Teelichter, irgendwelche bunten Lampen. Hier war gar nichts bei. Nicht mal Filament. Seit wann ist das denn? Wir kriegen doch sonst immer diese kleinen 50 popligen Gramm. Also ich finde, bei dem Preis, bei dem Drucker, hätte man auch eigentlich mal so die AMS einfach mal mit ein paar Basic PLA-Farben voll machen können, dass man gleich starten kann. In meinem Fall hatte ich mir jetzt schon über die letzten Wochen relativ viel Material gekauft für einige Projekte. Deswegen war das für mich nicht das Problem, aber ich finde, bei dem Preis, der ja doch nicht ganz günstig ist, hätte man sowas schon mit reinpacken können. Also, Bambulab, wo ist das Geschenk? Das habe ich echt vermisst. Und das habe ich auch schon von vielen gehört. Ist einfach, naja, ist so wie es ist. Aber, haha, trotzdem sind wir schon gut aneinander rangekommen und wir haben auch viel gedruckt und ich bin auch happy. Erstmal habe ich mir hinten einmal diese Puprutsche gedruckt. Sehr hilfreich. Ich habe die aber noch mit so einem gelben Tape, was hitzebeständig ist, abgeklebt, damit es noch besser rutscht. Sonst haften nämlich die kleinen Pups gern mal an dem gedruckten Bauteil. Deswegen habe ich das gemacht. Dann habe ich mir an der Seite hier auch gleich passend in grau-orange statt grün. Na, ich liebe einfach orange. Merkt man ja nicht mit meiner Hose. Habe ich mir tatsächlich noch diesen Pup einmal hier gedruckt. Der ist auch ganz simpel, ist quasi wie so eine Schaufel geformt und der passt da perfekt hinten hin. So, der ist ganz gut, den werde ich mir vielleicht auch noch mal größer drucken. Dann habe ich mir für meine Werkzeuge hier so eine Kiste gedruckt. Aus einem Stück. Da, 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 da. Okay, die habe ich nicht auf dem Bambulab gedruckt. Ich fand sie so toll und ich wollte sie direkt haben, deswegen habe ich sie einfach auf dem XL gedruckt. Ohne Pups. Kleiner Anmerk am Rande, aber kann ich euch nur empfehlen, so ein Gadget, dann sind wenigstens die ganzen Werkzeuge hier schon mal drin. In einem Stück gedruckt, geil. Aber auch hier grau-orange. Das sind meine Farben. Ich finde es so schön. So, dann, was hat der H2D fabriziert? Ich habe mir diese Rakete gedruckt. Ja, die ist abgebrochen schon mal. Oh, jetzt ist sie ganz ab. Genau, ihr seht, da fehlt ein nicht zu kleines Stück. Ja, also, das war mein erster Druck auf dem H2D. Hier mit zwar 5 Farben, aber war nicht so gut. Gut, das kann auch an der Datei gelegen haben. Ich sage da jetzt mal nichts mehr zu. Ich denke, es war die Datei. Als zweites habe ich diese coole Schale hier gedruckt. Die ist ziemlich schön geworden. Das ist halt das Nonplusultra für so ein H2D gewesen. 2 Farben, innen drin ein bisschen Gold gewählt. Außen natürlich mein Lieblingsfilament, Prusa Galaxy Black. Und als Hauptteil, das habe ich noch diese Nacht gemacht, das ist gerade erst fertig geworden, habe ich mir tatsächlich so etwas hier gedruckt. Die Star Wars Fans werden es jetzt erkennen, das ist ein X-Wing, der da quasi gerade aus dem Universum rausgeschossen kommt. Und auch hier mein Lieblingsfilament. Dieses Prusa Galaxy Black, das kommt hier echt richtig schön rüber. Richtig toll. Auf der Rückseite haben wir den X-Wing auch nochmal abgebildet. Cooles Projekt. Alles, was ich hier im Video gedruckt habe, habe ich euch unten in der Videobeschreibung verlinkt. Genauso wie das ganze Zubehör, was ich jetzt schon angebaut habe. Die Box ist oben verlinkt. Alles, was ihr braucht, findet ihr unten in der Videobeschreibung. So, und dann habe ich noch einmal, um euch zu verdeutlichen, was jetzt die rechte und was die linke Düse drucken kann, habe ich euch das hier mal zum Vergleich gemacht. Einmal seht ihr den schwarzen Bereich, das ist die rechte Düse und das orange ist die linke Düse. Und hier seht ihr nämlich, er hat das jetzt, es ist so fein gedruckt, dass es sich schon wieder getrennt hat. Aber ihr seht hier unten, es gibt halt diesen Bereich hier, das kann die linke Düse nicht erreichen. Und das gleiche ist auf der anderen Seite natürlich für die rechte Düse. Das heißt, wenn man den gesamten Bauraum ausnutzen möchte, muss man zwingend in beide Düsen das gleiche Material laden. Also auch da hat Prusa ein bisschen geflunkert. Genauso ist es auch mit der rechten und linken Düse, denn wir können nicht ganz hoch drucken. Die eine Düse kann auch höher als die andere drucken. Verrückt? Ja, ist so. Aber im Groben und Ganzen haben wir ja, glaube ich, einen Bauraum von 320 x 320 x 320. Das ist ein gut gerechneter Bauraum. Man kann es halt mit Tricks und Tipps, wie gesagt, doppelte Filamentladung kann man halt auch den Bauraum noch ausreizen. Aber das reicht. Druckqualität der ersten Schicht sieht ja erstmal ganz cool aus. Wir haben hier ein paar Risse. Bei dem Orange sieht man es ganz gut. Obwohl ich da Basic PLA eingestellt habe,
haben wir tatsächlich hier oben, da seht ihr es, ganz bisschen hier zu wenig Flow und da ist Luft drin. Also keine 100%ige erste Schicht, aber auch das hier. Aber auch dieser Druckfehler, der würde sich bei der zweiten Schicht spätestens verabschieden und dann wäre auch das wieder schön geschlossen. Also im Groben und Ganzen eigentlich eine sehr schöne erste Schicht. Viele werden jetzt sagen, oh, das ist doch eine Ultraschicht. Laurens, was hast du? Naja, das ist die Schicht vom XL, ne? Das ist ein Stück, das ist vernünftig zusammengesetzt. Da reißt nichts. Man muss ja einfach ehrlich sein. Hier ist alles perfekt. Das ist quasi wie ein Stück Blatt Papier. Das können wir nächste Woche mal mit dem Plotter schneiden. Apropos nächste Woche geht es weiter auf meinem Kanal. Also abonniert unbedingt meinen Channel, um nichts mehr zu verpassen. Denn ihr seht, ich habe grüne Scheiben. Ich werde nämlich noch intensiv plotten und lasern und werde euch auch mitnehmen von Anfang bis Ende, von der Idee bis zum fertig gelaserten, geplotteten Teil. Ich werde zum Beispiel hier so eine Cappy versuchen zu bebügeln mit Bügelfolie. Auch die werden wir ausplotten. Und Leute, ich habe da hinter euch eine ganze Kiste stehen mit Sachen, die ich ausprobieren möchte. Also bereut es nicht, abonniert meinen Kanal und werdet Mitglied im Printiverse. Und ich sage vielen Dank fürs Einschalten. Ich hoffe, euch hat dieses Video gefallen. Gebt dem Video gerne einen Daumen nach oben und kommentiert unbedingt dieses Video. Ich werde jeden einzelnen Kommentar von euch lesen und auch kommentieren. Also wir sehen uns in den Kommentaren. Ich sage wie immer, vielen Dank fürs Einschalten. Wir sehen uns. Bis gleich, Freunde.